Die von der Kommunistischen Partei geführte Regionalregierung in Urumqi verkündet auf ihrer Internetseite, dass die Kinder von Internierten von dem chinesischen Staat in Obhut genommen werden. Dies geht aus einem am 23. Januar veröffentlichten Dekret hervor, das die staatliche Betreuung für Kinder in diesen Fällen vorsieht. Wang Zhejiang, ein Sekretär der Kommunistischen Partei, sieht diesen Prozess bis 2020 vollendet. In Rize fanden nach dem Freitagsgebet Proteste gegen die Assimilationspolitik Chinas statt. Manche Teilnehmer trugen auf dem Protestmarsch Banner mit der Aufschrift „Schweige nicht zur Tyrannei, Ostturkestan weint“. Auch in Van demonstrierte man gegen die menschenrechtsverletzende Politik des chinesischen Staates. Nach dem Freitagsgebet sammelte man sich zu einem Totengebet für die uigurischen Märtyrer. Der dort anwesende Seyit Tümtürk erzählte von dem seit 1949 besetzten Ostturkestan und von den 5 Millionen Uiguren, die derzeit unter menschenunwürdigen Bedingungen ideologisch umerzogen werden. Der Milliardär George Soros kritisierte Xi Jinping auf dem Weltwirtschaftsgipfel in Davos. So hält er Jinping für die größte Gefahr für freie Gesellschaften. Jinpings Szenario sei für die Welt eine einzigartige Gefahr, wobei die größte Hoffnung das chinesische Volk sei. Das chinesische Außenministerium bezeichnete Soros' Aussage als sinnlos und nicht der Widerlegung wert. Der Bing-Service von Microsoft ist in China wieder abrufbar. Den Beijing News zufolge soll die Suchmaschine zuvor nicht erreichbar gewesen sein, nun aber wieder normal in Betrieb sein. Bei einem Luftangriff bei Helmand im Süden Afghanistans kamen 16 Menschen, darunter auch Frauen und Kinder, ums Leben. Helmands Bürgermeister verkündete, dass die Ermittlungen aufgenommen wurden. Bisher ist noch unklar, wer für den Angriff verantwortlich ist.